a boundless sky, the voyage carries on. The dragons of the north, history untold. Hallo zusammen zu einer weiteren Folge Boxsaga Weiberstammtisch. Heute habe ich einen ganz besonderen Gast bei mir, die Tina. Schön, dass du da bist. Hallo Tina. Ja, na hallo Annika. Schön hier zu sein mit dir und schon mal danke für die Einladung. Ja, gerne. Es freut mich ganz arg, dass wir zwei uns heute unterhalten. Du durftest ja Iobock persönlich kennenlernen und bist damals nach Finnland gereist. Und jetzt wird mich natürlich interessieren, wie hast du zur Boxsaga gefunden und wie war deine Begegnung mit ihr? Ja, also ich habe ja das erste Mal von unserem gemeinsamen Freund Ananto, der den Telegram-Kanal auch betreibt, von der Boxsaga gehört. Ich glaube fast, so war es bei dir ja auch. Genau, und der hatte mir davon erzählt, war aber zu dem damaligen Zeitpunkt noch ziemlich schüchtern mit den Erzählungen, weil er hatte viele schlechte Erfahrungen gemacht, dass die Leute sehr ablehnend auf die ganze Geschichte reagiert haben. Und ich war aber von Anfang an neugierig und interessiert und mich hat dieses Rutalphabet total gecatcht. Und mich hat eigentlich also ziemlich schnell die ganze Geschichte berührt, wo ich das Gefühl hatte, na, das ist ja wie ein Teil, der auch zu unserer Menschheitsmythologie dazugehört. Ein großes Puzzlestück, von dem ich noch gar nicht gehört hatte. Ja, und habe dann da auch, also war da ziemlich dran, viel Infos zu bekommen und hatte ja dann auch eben von Ior Bock gehört und dass der noch am Leben ist. Und dann hatte ich, aufgrund von was auch immer, hatte ich sogar Angst, dass ich ihn nicht mehr lebend erwischen würde oder antreffen würde. Das klappte aber dann, nachdem ich mir das gewünscht hatte, ihm zu begegnen, gab es eine Einladung nach Finnland zu einem Job. Und ja, dann sind wir da auch zusammen hingefahren, Ananto und ich und noch eine Freundin. Und was sich für mich auf jeden Fall in der Begegnung sehr erfüllt hat, war, dass ich das Gefühl hatte, ich begegne einem Wesen wie aus einer anderen Zeit. Und hatte Ior Bock auch so wahrgenommen, wie so einen ganz liebenden, gütigen Großvater. Der war natürlich auch schon so und so alt, als ich ihn kennengelernt habe. Und ja, der hat für mich sehr viel Vertrauen ausgestrahlt, dass diese Geschichte ihr Sein und ihre Wirkung und ihre Message entfalten wird, ähm, dass das auf jeden Fall passieren wird. Also Mhm. genau, er hatte gar keinen Zweifel daran, dass diese Geschichte nochmal in einem größeren Rahmen auch auf den Tisch kommt und ja, Wirkung entwickeln wird. Ja, das hat mich zu dem damaligen Zeitpunkt, wo ich ihn getroffen habe, hat mich das sehr berührt, ja, so ein absoluter Frieden und so eine Ruhe da drin, dass alles schon so zur rechten Zeit passieren wird, wie es Sinn hat. Mhm. Also hast Ja. du ihn als sehr herzlich erlebt. Ja, ich habe ihn als ein sehr herzliches, warmes Wesen erlebt. Ja, eben wie so einen gütigen Großvater und halt auch, also sehr speziell. Ja, saß er da in seinem finnischen Apartment im Schneidersitz und hatte zwei Helfer, die ihnen Support gegeben haben mit Essen machen und all den Sachen, die anstehen. Und ja, da halt einfach saß und von der Geschichte erzählt hat. Und ja, ich glaube, dass sie ein sehr wichtiger, großer Puzzlestein ist, auch gerade an dem Punkt, wo wir Menschen uns jetzt gerade befinden. Mhm.
also mein Blick auf die Dinge ist der, dass da ganz viel nochmal neu erforscht und recherchiert werden muss. Dass ganz viele Puzzlesteine neu besehen und mit neuen Augen und in ein neues Licht gerückt werden müssen, weil so viele Indizien da sind, dass einiges an der Geschichtsschreibung, so wie sie jetzt überliefert ist, so nicht stimmen kann. Und die Box Saga ist ja sozusagen jetzt noch gar nicht offiziell auf dem Tisch oder im Mainstream irgendwo angekommen, sondern ist ja noch in den Alternativkanälen sozusagen bekannt. Und ich glaube, dass sie zu dem keltisch-germanischen nochmal einfach ein großes Verbindungsstück ist zu anderen Mythologien hin. Und ja, und dass es gerade sehr an der Zeit ist für uns Menschen, nochmal einen neuen Blick in unsere Kulturgeschichte zu richten. Mhm. Ja, viele Leute sagen ja, was interessiert mich die Vergangenheit, so eine alte Story. Ähm, also würdest du auch sagen, dass es wichtig wäre, dass die Menschheit von der Boxsaga erfährt? Ja, auf jeden Fall, denke ich, ist das eine relevante Geschichte. Und ja, na klar, macht es nur Sinn, in der Geschichte so viel auch zu forschen und zu tun, um hilfreiche Informationen für das Hier und Jetzt zu bekommen. Ähm, Ja, also ich denke auf jeden Fall, dass wir auch gerade an dem Punkt, wo wir jetzt stehen, geht es viel um eine transgenerationale Aufarbeitung von Dingen. Und der Blick in unsere Geschichte lohnt sich auf jeden Fall, zumal ich das so einschätze, dass vieles, was politisch jetzt gerade stattfindet, in einem anderen Licht auch besehen würde, wenn wir uns mehr über die historischen Entwicklungsschritte gewahr werden. Mhm. Und was ich schon an der Box Saga wahnsinnig interessant finde, ist dieses Rutalphabet, weil ich glaube, eine Achtsamkeit auch auf wie wir sprechen, auf unsere Sprache und wie Sprache entstanden ist, das sind alles wichtige Informationen und Schritte, die uns jetzt gerade hilfreich sind, wo wir ja, so anscheinend an einem auch einem großen Veränderungspunkt als Menschheit stehen. Mhm. Ja. Wie hast du die Boxsaga als Frau empfunden? Ja, also was jetzt für mich schon mal sich an der Boxsaga deckte, ich bin ja in Bayern aufgewachsen und habe doch einiges von den katholischen, kirchlichen, christlichen ähm, ja, Energien abbekommen. Und ich fand da auf jeden Fall bei also dieser Sichtweise empfand ich unheimlich vieles als nicht richtig und nicht in Ordnung und nicht stimmig und fand die, so wie da Mann und Frau und die Sexualität gesehen wurde, ja, fand ich irgendwie nicht stimmig. Und das erste Mal hatte ich dann so ein Aha-Erlebnis, als ich mich mit den tantrischen Überlieferungen beschäftigt habe, aus Indien, wo Sexualität ja als absolut heiliges Portal gesehen wird. Mhm. Und auch natürlich irgendwie eine ganz andere Gleichheit zwischen Mann und Frau, also auf Augenhöhe eine andere Wertegleichheit da ist. Zwar mit unterschiedlichen Energien und natürlich auch die Information, dass männliche und weibliche Energie in jedem einzelnen Menschen wohnt. Also nicht nur die männliche in den Männern und die weibliche in den Frauen, sondern dass es auch darum geht, in dieser Balance zu sein und dass dann ähm, ja ein energetischer Kreislauf auch stattfindet zwischen Mann und Frau, der ein Stück weit auch ja ein spiritueller Weg ist, den man zusammengeht. Mhm. Und da habe ich ganz viel gefunden, dass das war mein Empfinden, dass das ein ähnlicher Blick in der Box Saga ist. Also die Geschichte wurde zwar ja von einem
Mann erzählt und es sind ja viele mit dem Samenthema und so sind viele männliche Anteile auch in dieser Geschichte. Aber dennoch hatte ich das Gefühl, dass da dieses Begegnen auf Augenhöhe und eben ein anderes Bild, wo wir herkommen. Weil ich bin ja jetzt sozusagen 76 geboren, habe ich noch, finde ich, sehr viel von diesem Nachhall abbekommen, von einer relativ klaren Rollenverteilung zwischen Mann und Frau. Also gerade im Westen in Bayern fand ich, war das schon noch, also als ich ein Kind war, sehr klar vertreten und da gab es schon auf jeden Fall noch sehr viele Frauen, die halt für den Haushalt da waren, also wo einfach ein ganz klares Rollenmodell da war. Und ich hatte das immer so empfunden, ja, das ist aber nicht das, wo wir herkommen. Wir kommen aus ganz anderen Erfahrungen, auch wenn das jetzt sozusagen über die Vergangenheit, die etwas jüngere Vergangenheit, sehr geprägt worden ist, diese Ungleichheitsthematik zwischen Mann und Frau, dass Frauen so lange nicht wählen durften und ja, ohne einen Typen eigentlich nicht das Elternhaus verlassen konnten. Ähm, aber ich hatte immer das Gefühl, da gab es auf jeden Fall Zeiten, wo das anders war. Und das repräsentiert für mich auch die Box-Saga und dieser Blick auf, dass die Körperflüssigkeiten, die da auch in der Sexualität eine Rolle spielen, die Flüssigkeit der Frau und die Samenflüssigkeit des Mannes, dass das heilige Substanzen sind. Hm. Ja, ja, da habe ich sehr, sehr viel von dem, wie ich das jetzt aus meinem natürlichen Empfinden wahrgenommen habe, habe ich da mich sehr bestärkt und bestätigt gefühlt. Ähm, genau, während ich jetzt einige meiner Ideen oder Blickwinkel im normalen Mainstream-Leben nicht so sehr gespiegelt gesehen habe, ja, habe ich da auf jeden Fall mein natürliches Empfinden sehr, ja, unterstützt gefunden. Und in dem Wording, wie ich jetzt Ior Borg da in Finnland wahrgenommen habe, war der auch, also der hat sehr, obwohl er ja schon eben also bestimmter, also älterer Jahrgang ist, der ja auch diese starke Rollenverteilung, die gab es ja in Finnland auch, aber der hatte ein ganz schönes Umgehen mit mir als Frau, wo ich mich super stark gesehen, gewertschätzt und geehrt gefühlt habe. Hm. Schön. Ja, es kam mal so Stimmen auf. Da hat mal eine Frau gesagt, er kam sehr machohaft rüber. Kam er dir machohaft rüber? So wie du beschreibst, ja eigentlich gar nicht. Nee, ich kann mir aber auch vorstellen, dass das ein Prozess von der Zeit ist, weil ich habe ihn ja sozusagen auf der Ebene des Großvaters kennengelernt, vom Alter her. Hm. Und also ich empfand das so nicht. Ich fand ihn sehr, ja, sehr, ähm, nee, könnte ich jetzt so nicht bestätigen. Mhm. Ja, ich habe mich ja mit einer Frau unterhalten in Raseborg. Die hat da in dem Souvenirshop gearbeitet. Und die hat gefragt, was wir da machen. Und dann habe ich gesagt, ja, wir drehen Dokumentation über die Box-Saga. Und die hat übers ganze Gesicht gestrahlt und hat sich riesig gefreut und hat mir dann erzählt, dass sie in Snappertuna lebt und die Geschichte von Ior Bock natürlich kennt und ihn als sehr herzlich und fröhlichen Mensch wahrgenommen hat und dass es ihr auch ganz arg leid getan hat, als sie dann erfahren hat, welches Schicksal ihn dann getroffen hat. Und also sie war total positiv und hat sich ganz arg gefreut, dass das jetzt also verbreitet werden soll und wir eine Doku da machen. Ähm, Was hat dich am meisten fasziniert an der Saga?
Ja, das ist halt, wie schon gesagt, ne, das hatte ich mh, doch einiges irgendwie von so einem katholischen Themen irgendwie mir reinziehen müssen, würde ich es fast nennen, bei meinem Aufwachsen. Ja, dass die Boxsaga halt einfach ein anderer Blick auf die Dinge darstellt, Hm. wo ich mir schon auch eben immer auch gedacht hatte, ich bin da in Bayern auch halt auf ein Gymnasium gegangen und was ich auf jeden Fall einen massiven Störfaktor empfand, dass mir ganz viele Sachen präsentiert worden sind in dem Gestus, so war das. Hm. Das ist so, da haben wir die und die Forschung dazu, das ist so aufgeschrieben worden und so ist das in der Geschichte passiert. Punkt. Und so als wenn es da so, das ist jetzt was Fertiges und bis hin zu der Urknalltheorie, so sind einfach die Dinge gestrickt und so war das. Und da hatte ich immer das Gefühl, nee, also Leute, so geht's nicht. Nee, das stimmt für mich nicht. Das sind da nur Teile. Ich spüre doch, dass da noch ganz andere Dinge auch noch da sind und dass das vielleicht ein Teil von der Wahrheit oder ein Teil von der Realität ist, aber dass das nicht alles ist. Und insofern konnte ich mich da auch also für die Idee der Box Saga über einen anderen Werdegang der Menschheit auf jeden Fall gut öffnen. Und ich sehe das jetzt nicht, die Box Saga für mich nicht als das einzige mythologische Puzzlestück, sondern als eines, was zu vielen dazugehört und was Anreiz sein sollte, da einfach nochmal neu zu recherchieren und neu zu erforschen. Ähm, und ja, ich hatte für mich auch immer eine ganz starke Resonanz dazu, dass diese Körperflüssigkeiten eben ja besonders und irgendwie heilig zu wahrzunehmen sind. Und das hat mich auf jeden Fall auch sehr berührt in der Box-Saga. Und ich glaube, dass eben dieses Alphabet ein ganz interessantes, ähm, ja, ein ganz interessantes Tool ist, um nochmal Wortherkünfte auch neu zu interpretieren. Genau, weil ich also finde, es ist absolut sinnvoll, sich immer wieder auch mit den Worten, wo sie herkommen, wie wir sie benutzen, mit unserer Sprache, mit einer hohen Achtsamkeit zu widmen. Also ich arbeite ja als Heilpraktikerin und Körpertherapeutin, Osteopathin. Hm. Und ich sehe das in meinem Beruf ganz oft, Leute Dinge so benennen. Also ähm, dass zum Beispiel jemand, der einen Kehlkopfkrebs hat, ganz oft das Wording benutzt hat, dass ihm der Stress am Hals hängt. Hm. Das ist jetzt zum Beispiel ein Wording, was ich nicht benutze, obwohl ich mich auch so und so oft gestresst fühle in dieser Zeit. Ähm, oder Themen, also, dass die eigentlich, dass das oft das, worum es geht, in einer Art und Weise benannt wird, wie es uns aber durchflutscht. Hm. Also wir gar nicht uns gewahr darüber sind. Und gerade wenn jemand in einer Anamnese, wenn ich da Fragen stelle, wie jemand was beschreibt und dann zum Beispiel, oder auch jemand ein Magen-Darm-Thema hat und dann so und so oft sagt, dass er bestimmte Themen zum Kotzen findet, da weiß Hm. ich schon, da ist doch die Spur, da spricht doch diejenige Person schon über das Thema, was sich mir auch auf der körperlichen Ebene zeigt. Was Ja. ich mega spannend finde, dass das sozusagen, dass da ganz viel im unterbewussten Part unserer Sprache drinne verortet ist. So wie auch jetzt im Augenblick mit den aktuellen Geschehnissen, die hier auf der Welt auf einen eintrudeln,
fiel mir auf, dass wir in unserem umgangssprachlichen Gebrauch wahnsinnig viele Worte haben, die mit dem Krieg zu tun haben. Also wie jemand fährt weg, sagt zu mir, ah, halt die Stellung Ja, ja. und schieß los. Oder auch jemand, der mir was zum Thema seiner körperlichen Symptome erzählt hat, dann meinte, ja, da muss ich mal auf ganzer Linie angreifen. Ähm, und wenn man da mal mit seiner Umwelt in eine Achtsamkeit geht, das ist mega spannend, wie wir Mhm. sprechen, was wir sprechen. Also beim eigenen Sprechen zu gucken, aber auch, was spricht denn der andere? Und da geht ganz viel einfach, da hören wir gar nicht so aufs Detail, weil wir wissen ja, was jetzt jemand meint, wenn er sagt, da möchte er irgendwie bei seinen Symptomen auf ganzer Linie angreifen. Ja, kann man halt mal so sagen. Aber wenn man da mit seiner Achtsamkeit mit der Lupe sozusagen hinleuchtet, da erfährt man sehr viel, welche Worte benutzt werden, in welcher Art sie benutzt werden und eben, wo die Worte eigentlich auch noch eine Zugehörigkeit haben. Und also eben im Augenblick also fällt es mir sehr auf, dass der Krieg sehr auch in der Sprache mit drinne ist. Und Mhm. da finde ich dieses Alphabet einfach magisch. Ich bin da jetzt nicht der Crack drinne, aber da sind ja hier einige der Freunde, die zu der Boxsaga-Clique gehören oder auch eben Ananto, die sind da ja fantastisch drinne, Worte aufzuschlüsseln über dieses Boxsaga-Alphabet. Und das fand ich mega spannend. Das ist also auch der Part, mit dem ich mich eine ganze Weile intensiv beschäftigt habe und auch mir denke, ja, das könnte ich auch wieder noch mal ein bisschen mehr einladen in mein Leben. Das die Sprache ruht noch mal mehr als Quelle von Informationen zu nutzen. Also das hat mich auch die Intonierung, wenn ich das dann gehört hatte, Aasa, Bibori, Sechera und das ganze Alphabet durch, da habe ich eine ganz starke Resonanz zu, Mhm. als wenn ich da schon mal mit zu tun gehabt hätte oder so, wo ich irgendwie, ich habe ja jetzt in der Zeit, in der wir leben, wo eigentlich fast alles immer auch Fake sein könnte, und man nie weiß, ist ein Bild jetzt echt oder ist eine Information jetzt echt oder irgendein Hoax, habe ich ja am meisten den Parameter meiner Resonanz, meines Bauchgefühls. Und zu diesem Alphabet hatte ich immer ein ganz starkes Gefühl, da steckt irgendwas drinne, äh, ja, wo ich denke, ich meine, die Freunde, die wir jetzt hier, oder das sind ja einige, die sich mit der Boxsaga befassen und da auch schon Bücher dazu verfasst worden. Da ging es jetzt ja viel darum, dass überhaupt diese Mythologie und diese Geschichte überliefert worden ist oder festgehalten worden ist. Aber ich glaube, dass es da auf jeden Fall Sinn macht, nochmal wer Raum und Zeit dafür hat, in eine Recherche und in eine Erforschung zu gehen. Und da glaube ich, sind in diesem Alphabet nochmal irgendwie auch ein paar Schlüssel vorhanden. Mhm. Was wünschst du dir für die Zukunft von Boxsaga? Naja, ich wünsche mir auf jeden Fall, dass die Box-Saga in einem größeren Stil in die Kenntnis der Menschheit kommt. Also, weil ich glaube, da stehen wir absolut an einem Punkt, da möchte einfach ähm, menschliche Geschichte eben neu erblickt werden. Wo ich auch das Gefühl habe, habe ich neulich im Fernsehen, gab es eine Dokumentation über Ägypten, wo dann wieder in so einem Gestus berichtet wurde, wo sie dann versucht haben, das nachzustellen, wie wurden diese Steinquader bewegt und so. Und dann so, naja, wie konnten die das überhaupt erschaffen? Wo ich mir denke, wieso hört ihr denn nicht endlich mal auf, hier öffentlich das so immer so darzustellen, als wenn das
zurückgebliebene Wesen oder so, keine Ahnung, Steinzeitmenschen, wie konnten die denn überhaupt so was Krasses erschaffen? Weil da glaube ich, dass wir einige Wechsel von absolut abgefahrenen Hochkulturen schon hinter uns gebracht haben. Und Mhm. da eben Ja. ähm, diese biologische Geschichte, wie wir uns, so, keine Ahnung, dann in einer Mutation vom Affen zum Menschen entwickelt haben, da glaube ich, nein, da stimmt was nicht. Ähm, und da gab es einiges an eben einem Wissen und äh, Technik und Tools, die absolut unglaublich waren. Ähm, und da denke ich, das ist ein wichtiger Punkt für uns Menschen, da hinzugucken. Und da sehe ich die Boxsaga halt mit als einen Teil, der das mit befeuern kann, dass da einfach mal neu recherchiert wird und diese Vergangenheit unter einem anderen Licht und auch mal zur Kenntnis genommen wird. Da gab es Hochkulturen und die hatten absolute abgefahrene Technologie am Start. Sonst würden ganz viele ja, in Stein überlieferte Bilder und auch eben die Dinge, die ganzen Pyramiden, die auf der Welt sind, das würde alles keinen Sinn machen. Diese Hinterlassenschaft, die ist in dem Kontext einfach so nicht ja, es gibt so viele Indizien, dass es eben anders war. Ja, deswegen wünsche ich mir auf jeden Fall auch schon, dass der Blick hier auf die Sexualität auch nochmal auch neu aufgerollt wird und die Sexualität als ein heiliger Weg, als ein heiliges Portal auch mal in den Blick der Menschen kommt. Genau, deswegen sehe ich, dass das gut wäre, wenn die Geschichte einfach mehr in die Öffentlichkeit kommt. Mhm. Ja, schön, Tina. Vielen Dank für unser schönes Gespräch. Ich hoffe, das war nicht das letzte und du kommst vielleicht mal dazu, weil es soll ja wachsen, der Weiberstammtisch. Der soll ja nicht immer bloß mit zwei Frauen geführt werden, sondern ich stelle mir vor, dass nachher mehrere Frauen am Weiberstammtisch sitzen und sich dann über Themen unterhalten. Da würde ich mich sehr freuen, wenn du da mal Lust hättest, dann dazu zu kommen. Ja, vielen Dank für das schöne Gespräch. Ja, ähm, dir auf jeden Fall auch und ja, gerne. Lass uns noch öfter zusammenkommen und über spannende Themen sprechen. Dankeschön. Beneath the boundless sky, the voyage carries on. The dragons of the north is to